Hallo, mein Name ist Anna und ich gehöre zu den People of Erfurt. Ich bin gebürtige Erfurterin, bin hier aufgewachsen und nach der Schule war ich länger weg. Bin 2020 wieder nach Erfurt zurückgezogen und habe im Januar 22 Dachgemüse gegründet, habe mich offiziell selbstständig gemacht. Und der Name Dachgemüse kommt daher, dass ich das lange als Hobby hatte. Also ich habe lange im Ruhrgebiet gewohnt und hatte da eine kleine Zweiraumwohnung mit einer großen Dachterrasse und habe halt angefangen, da Gemüse anzubauen. Und habe damals halt schon einen kleinen Blog und so gehabt, den ich Dachgemüse genannt habe. Und der Name ist bis heute erhalten geblieben. Und ja, dieses Hobby, das kommt eigentlich so ein bisschen aus den Genen heraus, weil meine ganze Familie eigentlich immer schon was mit Pflanzen gemacht hat. Also meine Großeltern sind Gartenbauer, meine Mutter Floristin. Und das hat sich schon immer so durchgezogen. Und jetzt bin ich am Ende auch wieder bei den Pflanzen gelandet. Genau, also durch dieses Hobby, den Gemüseanbau, habe ich mich halt viel damit beschäftigt. Wo kommen unsere Lebensmittel eigentlich her? Und habe halt schnell festgestellt, da liegt ganz viel im Argen. Man könnte da viel besser machen. Und auf der anderen Seite haben wir viele Probleme, dass es an Grün in der Stadt fehlt. Und ich habe mir gedacht, ja, das muss ja irgendwie anders funktionieren. Also ich sehe es ja irgendwie auf der Dachterrasse, dass es auch anders funktionieren kann. Und ich wollte gern beweisen, dass es auch in einem großen Maßstab funktionieren kann und dass es auch wirtschaftlich sein kann. Und hatte mir eigentlich in den Kopf gesetzt, eine Rooftop-Farm zu eröffnen. Also ich habe nach einem großen Flachdach gesucht für den Gemüseanbau, damit auch der Name Dachgemüse seine Berechtigung behält. Und bin dann hier am Kontor gelandet, weil ich eigentlich auf das Dach wollte vom Kontor. Und das Dach ist es zwar nicht geworden im ersten Schritt, aber dafür haben wir hier die Stadtfarm auf dieser alten Gleisanlage aufgebaut. Es funktioniert bisher ganz gut. Also so gut, dass ich sage, ja, das könnte auch auf einer weiteren Fläche funktionieren oder das könnte auch auf einem Dach funktionieren. Und es wäre natürlich schön, wenn das Dach irgendwann noch dazukommt. Ja, warum will ich Gemüse in der Stadt anbauen? Da muss man sich die aktuellen Herausforderungen anschauen. Auf der einen Seite haben wir große Städte, also immer mehr Menschen ziehen in die Städte und in den Städten fehlt es an Grünflächen. Das führt zu einer Überhitzung im Sommer, dass Starkregen Überschwemmungen verursacht und zu vielen anderen Problemen. Und die Leute, die in der Stadt wohnen, die essen Gemüse, was zu 2/3 aus überall her importiert ist, aber nicht in Deutschland angebaut. Und das verursacht natürlich auch wieder Transportemissionen. Das Zeug muss eingepackt werden, es wird teilweise unreif geerntet, damit es dann noch irgendwie gut hier ankommt. Und ich habe mir gedacht, ja, warum bauen wir das denn nicht dort an, wo die Leute leben, die es auch essen? Und so kann es halt irgendwie mit einem perfekten Erntezeitpunkt, ohne unnötige Verpackung, mit minimal kurzen Transportwegen direkt zum Endkonsumenten. Und das ist gesünder, das ist für die Umwelt besser und ich verbessere noch das Stadtklima damit. Also für mich ist es nur logisch, das so zu machen. Ja, ein weiterer Vorteil davon, dass wir das Gemüse mitten in der Stadt anbauen, ist natürlich auch, dass die Menschen das sehen. Also viele sind völlig entfremdet von der Landwirtschaft oder davon, wie Gemüse wächst. Und dadurch, dass es tagtäglich vor deren Nase passiert, kriegen sie vielleicht auch wieder einen Bezug dazu. Und sehen auch, wie viel Arbeit das ist und können mehr Wertschätzung vielleicht gegenüber Lebensmitteln aufbauen.
Und um das zu unterstützen, bieten wir halt auch Veranstaltungen an, also Urban Gardening Workshops oder Tomatenverkostungen, wo man sich mal durch ein paar alte Sorten durchprobieren kann. Oder machen hier auch größere Events zusammen mit der Kontor-Community, zu Kulturflanier zum Beispiel, wo dann so Kunst, Technologie und Gemüse ineinander greifen. Und ich glaube, das ist ganz schön, so mal einen anderen Blick auf dieses Thema Landwirtschaft zu geben, weil ein Landwirt muss halt eben nicht irgendwie ein 60 Jahre alter Bauer sein, der 16 Stunden am Tag auf dem Trecker sitzt, sondern es funktioniert halt auch anders und es kann cooler sein und ich glaube, so kann man Leute auch wieder mehr dafür begeistern. Und um das zu unterstützen, gibt es zum Beispiel auch noch einen Blog auf unserer Homepage, wo man sich mal so ein paar Gärtnertipps holen kann und einen Insta-Kanal und auch ein Buch. Also ich habe dieses Jahr noch ein Buch veröffentlicht, Stadtgemüse heißt das. Und da geht es genau auch darum, in der Stadt Gemüse anzubauen, vom Fensterbrett über den Balkon bis hin zur Rooftop-Farm. Gibt es da für jeden ein paar Tipps. Ja, damit will ich auch erreichen, dass Menschen sehen, dass sie auch mit einem kleinen Beitrag einen Impact haben. Also wenn sie auch nur auf dem Balkon ein paar Tomaten anbauen und wenn das jeder macht, dann macht es halt auch einfach schon einen Unterschied. Natürlich kann man das nicht alles alleine stemmen. Also neben der Stadtfarm gibt es ja auch noch einen Online-Shop, es gibt die Veranstaltungen und da braucht man natürlich Unterstützung und da habe ich zum Glück ein paar Mitarbeiterinnen, die mir da fleißig helfen. Und dann finde ich, was man auch nicht unterschätzen sollte, ist so dieses Netzwerk, was man hier in Erfurt hat an Leuten, die einen darüber hinaus unterstützen, sei es beim Marketing oder bei der Organisation von Veranstaltungen. Und das ist gerade hier in Erfurt, glaube ich, sehr stark. Das Gemüse, was wir hier anbauen, das vermarkten wir als Gemüseabo. Das heißt, unsere Kunden kriegen einmal die Woche eine bunte Box mit dem, was gerade reif ist. Und sie sind so natürlich gezwungen, sich saisonal und lokal zu ernähren. Und dann entwickeln sie natürlich auch wieder mehr ein Gespür dafür, was wann reif ist und was wie lange Saison hat. Und dann packen wir in die Boxen auch immer ein paar ausgefallene Gemüsesorten rein, also so seltene Nutzpflanzen, die vom Aussterben bedroht sind auch teilweise. Und da muss man schon ein bisschen experimentierfreudig sein und kann mal neue Sachen kochen. Ich glaube, das mögen die meisten auch sehr gerne daran. Und die Gemüseabos, die liefern wir auch aus mit dem Lastenfahrrad dann CO2-neutral im Erfurter Stadtgebiet. Wir sind jetzt mit der Stadtfarm im 2. Jahr und ich würde sagen, es funktioniert ganz gut. Also wir haben zumindest, können wir zeigen, es funktioniert in der Stadt Gemüse anzubauen. Die Nachfrage ist auch da. Und die logische Konsequenz ist eigentlich, ja, die nächste Fläche zu erschließen. Und ich bin jetzt gerade auf der Suche nach weiteren Flächen im Erfurter Stadtgebiet, ob auf dem Boden oder auf dem Dach, um eine zweite Stadtfarm zu erschließen und zu eröffnen. Denn irgendwann muss man mal wieder mit den Händen aus der Erde raus und ein bisschen größer denken. Und wenn man wirklich einen Nutzen für die Umwelt und für die Stadt erreichen will, dann braucht es natürlich viele, viele von diesen Stadtfarmen. Da reicht eine natürlich nicht. Ich glaube, jeder kann Gemüse anbauen und möchte euch ermutigen, es einfach mal auszuprobieren.